Herzlich willkommen zurück zum Kapitel 2 von Castle on the Case. Wie heißt das Spiel? Ich muss nachher mal nachschauen. Ich habe bis jetzt alles an einem Stück gespielt, weil ich liebe die Spielart. Ich finde es genial. Partyplanung, Alexis? Okay, super Idee fürs Herzstück. Der Kerzenhalter. Mein Büro. Okay, wahrscheinlich im grossen Puff irgendwo da. Klebebandspender. Ein Football. Was hat der alles in seinem Büro? Da. Eine Maus. Ein Ei. Bienen. Die habe ich auch schon gesehen. Wo ist jetzt die gewesen? Ich weiss, ich habe Bienen schon gesehen. Geode. Was ist eine Geode? Keine Ahnung. Papierball. Da. Der Stempel, den habe ich gerade vorher gesehen, im Blick gehabt. Da. Eine Bühne, da ist sie doch. Ein Heißluftballon. What the heck? Was ist ein Heißluftballon? Geode. Da ist der Kerzenhalter. Ah, da auf dem Bildschirm ist der Heißluftballon. Armbanduhr. Was steht da noch? Brille. Klebebandspender. Da. Und jetzt die Geode. Ich habe keine Ahnung, was das ist, Leute. Da haben wir den Tipp. Ah, Steinprobe. Okay. Alexis! Da! Hast du gesehen? Ich habe doch Kerzenhalter in meinem Puff gefunden. Das ist doch perfekt, was ich mache für deine Party. Beckett? Ah, ja. Yep, okay, das ist eindeutiger. Gaston Leroux. Los, gehen wir. Schnell. Aha, die anderen sind alle weg, ist das abgeschlossen sozusagen. Ist hier und bereit, den Fall zu lösen. Wie? Ja. Der Vernon Hugh. Okay, das ist der Präsident der Kritiker. Ah nein. Esposito! Wir schauen das ein bisschen um, ich will rasch etwas schauen. Ist tatsächlich... Aha, gut, nein, ist gut. Sehr schön. Schauen wir ihn doch mal an. Lainey? Okay. Da ist noch ein paar Sachen jetzt da. Ja, ist gut. Was hat er da? Ein Unterbühnengriff. Gibt es da noch mal etwas zu tun, dass wir noch nicht rausgerührt werden? Aber ich glaube es nicht. Das ist etwas zu dick, gell? Okay. Aha. Ein Mond. Was irgendwie auch wieder ankommt. Gut. Gehen wir gleich mal da hinten. Ein Wimmelbild, sehr schön. Ist es nicht der? Nein, ist wahrscheinlich nicht der. Okay, da ist er. Aha, da kommen wir jetzt runter zu dem Zeug. Doch nicht. Okay, wisst ihr was? Wir lösen zuerst das Wimmelbild. Das Geschenk, ein Elvis-Kostüm. Ja, schau mal, Kitty Cat. Wo ist Elvis-Kostüm? Maske. Piratenhut. Arr, ich han gern Piraten. Ein Muschelhorn. Sackkarre. Die ist da hinten, die sehe ich da vorne schauen. Halskette, ein römischer Helm, den habe ich vor dem Blickfeld gehabt. Da. Halskette. Da. Aha. Ja, Billardkugel. Eine Handglocke. Das ist eine, genau. So zum Läuten. Ein Pferd. Ah, schau mal das an. Braucht irgendwo einen Schlüssel. Oder da. Da ist das Pferd. Elvis-Kostüm, Muschelhorn. Da ist das Muschelhorn. Da hinten ist das Elvis-Kostüm. Jetzt der Orangensaft, da hat es eine Presse. Da unten. Alright, was kommen wir rüber? Aha, Sackkarre. Gut. Da fehlt ein Stern. Gut zu wissen. Aha, Teile eines Sterns. Gut. Ich möchte gleich erst zurück. Ach, ich muss es aufreißen. Ja, ist gut, ist gut. Da kommt der Mond und der Stern dann rein. Oder Sonne, Sonne, sorry. Popcorn. Ja, willst du mich verarschen? Nicht deine Hände brauchen, gell? Sechskantschlüssel. Es fehlt eine Scheibe zu verbinden. Gut. Ah, das ist nochmal die Grube. Grammophon. Okay. Grammophonkurbel. Was machen wir jetzt mit der? Das ist wieder die Ruhe. Was machen wir mit dieser Grammophonkurbel? Könnt ihr mir das sagen, Leute? Ich brauche einen Hinweis. Aha! Okay, ja, sorry. Oh. Wo muss ich es ausgerichtet haben? Alle gegen rauf. Wie bringen wir das an, dass das stimmt? Den muss ich dreimal klicken. Viermal. Ich muss den noch können ausrichten irgendwie. Vier. So. Da dreht der mit eben. I don't like that. Ganz lang. Keine Lust gehabt. Den Kronleuchter haben wir runtergelassen. Oh, da ist. Wo er lebt. Einer kann nach dem so das sprechen und zwingen zu antworten. Okay. Was sagst du, Leini? Würgemale. Gut. Ja, das Buch. Hardcover Killer. Hardcover sind ja die Bücher mit dicken Umschlag. Okay. Hughes Büro. Wir gehen mal zuerst ins Büro schauen. Die Empfangsdame. Schon wieder alles verwüstet. Okay. Wahrscheinlich schon. Also, dann schauen wir uns mal um. Aha, eine Schaufel fürs Popcorn. Wuhu! Popcorn! Was haben wir da? Ach, Schlüssel wieder. Bla bla bla. Ein Ledergürtel, yeah! Beckett, du weißt, was dich erwartet. Fehlt der Prozessor, das Installationshandbuch zum Computer zum Laufen zu bringen. Okay. Was haben wir da? Ah, eine Sonne! Eine eierförmige Vertiefung. Ist das echt unten an dem Stuhl dran gewesen, wie beim anderen? Ja, ich will doch schauen, ob man es bewegen kann. Aber es geht nicht. Oh, ein Wimmelbild. Wuhu. Dolch, Limonadendose, blaue Schmetterlingshalskette. Dolch sollte auch nicht schwierig sein zu finden. Da hinten. Ein Schlips. Ich sehe ihn gerade nicht. Ein Küssi. Ein Stempel. Teetasse. Das ist sie nicht. Brille. Federgriff. Da steht das. Eine Birne. Uhr. Federgriff, ist das nicht die Feder zum Schreiben? Suche ich das Falsche? Ich weiß es nicht. Die Spielkarten sind da hinten. Eine Birne. Aha. Cool. Okay. Schlips, Stempel, Federgriff. Das ist in dem Fall der Federgriff. Ja. Zum Hand trainieren. Da ist der Stempel. Wo ist der Schlips da? Gut, was kommen wir über? Ein antiker Brieföffner. Ich glaube, den können wir irgendwo brauchen. Ich weiss grad nicht wo. Okay, wir gehen mal zurück. Ah, wir haben eh nichts mehr zu tun gehabt, das ist gut. Zum Popcorn. Wahrscheinlich Sternenteile. Yep. Sehr gut. Machen wir da noch auf und nehmen das weiteres Sternenteil raus. Ja. Sonst noch was? Nicht mehr? Ach, schade. Jetzt, da brauchen wir das Rad, das haben wir noch nicht. Sonst ist da nichts mehr gewesen, gell? Ah ja, logisch. Und das weitere Sternenteil. 4 von 5. Komme ich mit dem Gürtel jetzt daher? Nein. Sie hat ihn weggenommen, das heisst. Ja, bäh, gell, das ist voll grusig. Hat es noch nicht das Sternenteil? Also wir könnten noch etwas machen. Was könnte man mit dem Ledergürtel anstellen? Oder mit dem Sackrolli? Ich brauche einen Tipp. Aha. Lol. Ich hab gewusst, es hat eins. Also, da haben wir unser Aha. Okay. So Zeug gefällt mir aber eher, sag ich euch. Von der Farbe her müsste es fast irgendwo da unten sein. Aber wer weiß, wer weiß. Also ich brauche so eine Ecke. Sag mal. Ah, klar. So Zeug habe ich gern. Das ist so ein bisschen entspannend. Okay. Open up, open up. Stargarderobe, funktionierende Glühbirne. Glühbirne. Schublade? Nein. Ey, Papagei! Ja, gell, du zwitscherst halt. Nimm den Föhn ins Gesicht. Oh. Es ist zu heiß. Ledergürtel. Nein. Noch ein bisschen heißer machen. Nein. Das Nähmaschinenrad. What? Alt und verrostet. Brauchen wir Öl oder sowas? Gibt's da noch etwas zu? Ja. Irgendwas ist da noch. Also, die Heizung ist zu heiß. Ah, Moment. Ah, okay, alles klar. Musikaffe. Ich habe zuerst Musikkaffee gelesen. Trompete. Eine Perücke. Nest. Weihnachtsmütze. Ein Hummer. Schuhe. Eidechse. Schläger. Skateboard, Gummiente, Blumen und jetzt der Schläger. Was für ein Schläger denn? Tennisschläger oder Baseballschläger, Totschläger? Ich sehe nichts. Was zur Hölle ist das gewesen? Ein kleiner Hammer. Wow. Okay. Gehen wir mal da runter. Mal schauen, ob das. Yep, sehr schön. Ein Riemen. Okay. Was ist das? Ah, das ist das Zeug, das wir dort oben gefunden haben. Cool. Gratulation, Werners. Okay. Ha. Ja. Und eine Zange. Okay. Also, der andere fällt weg als Verdächtige. Weil er hat noch kein Buch rausgebracht. Das Geschenk, ja, er hat es wahrscheinlich schon gecheckt. Das Geschenk, der Kugelschreiber, kommt man nur über, wenn man ein Buch geschrieben hat. Jetzt schaffe ich das? Nein, ich muss zuerst das Loch abdichten. Und das? Haben wir da noch etwas zu tun? Nope, wir gehen ins Büro. Gut. Was können wir da machen? Aha. Nein. Eine eiförmige Vertiefung haben wir. Wir haben noch keinen Prozessor. Stopp, ich habe falsch geklickt. Ich will fragen. Aha, ein Papierkübel. Ja, für das braucht man eine Zange. Geschreddertes Dokument. Okay. Ah, nice. Gehen wir zurück aufs Revier. Oh shit, Leute, ich bin schon bei 22 Minuten. Ich bin völlig verloren gewesen. Wir sehen uns nächstes Mal wieder. Vielleicht schneide ich es auch mal zwischendurch. Sorry. Bis dann. Peace.